Servus, grüß euch und habe die Ehre. Ich begrüße euch zum neuen Division 2 Video. Und zwar heit das Hunter oder Zorn des Jägers Extrem-Build. Ja, das hab ich vor ganz am Anfang, wie ich meine Arbeit da aufgenommen hab, ja, oder Arbeit, wie ich mich entschieden hab, einen Kanal zum Öffnen, hab ich das Build gebracht. Das ist schon einige Zeit her und ich hab jetzt lang überlegt, ob ich es nochmal bringen sollt, ja, aber mit den ganzen Updates, was gekommen sind, also mit Titel-Update 22 und mit den Buffs, was sie eingeführt haben, und mit dem Modifier-System, ist es so gut worden, dass ich es euch jetzt tatsächlich im Schnelldurchlauf nochmal zeigen möcht, weil das Ding ist echt absolut geil. Ich hab hinten dran ein Gameplay gemacht, ja, und das sagt dann eh alles. Ich schneid das Gameplay ein bissel zusammen, tu ein wenig einen Sound drunter, ja, dass man sich nicht so ganz so langweilt nachher, weil kennt jetzt eh jeder. Aber grad um zu demonstrieren, wie gut dass das Ding ist, weil es nicht in der Schießanlage demonstrierbar ist, ja. Ich mach das jetzt, wie gesagt, ohne doppelten Boden, ohne Schneiden, ohne alles. Ich geh einfach das Ding durch, weil die meisten werden's eh kennen. Aber vielleicht hat der eine oder andere die Buffs nicht so im Kopf oder hat die einfach noch nicht mitgekriegt. Oder ist ein ganz neuer Spieler, der wird fasziniert von dem Build sein. So, dann tun wir mal weiter. So, die kleinen Änderungen, was ich in dem Build gemacht hab, ist, ich hab das jetzt gespielt mit Techniker, weil ich einen höheren Schaden auf die Drohnen und auf die Roboter hab. Dann hab ich einen Werkmeister Drohnenstock hergenommen und Schild und da auf die Heilfertigkeit hab ich auch noch mit 10 % gekriegt. Was auch wichtig gewesen ist, ein Fertigkeitsrang mehr, wegen der Technikerspezialisierung, und dann unten halt auf Schrotflinte und Maschinenpistole umgestellt. Ja, merkt man schon, ich schneid das Ding nicht recht einen Krampf daher. Na, also das war mal das Erste. Und dann das Build ist wie folgt. Ja. Das ist ein ganz normales Hunter-Set-Build, also fast alles rot. Ich hab jetzt zwei blaue drin, aber auch nur mit dem Grund, weil die, wie heißt's denn wieder? Golan Gear, Jägerkiller benannte Weste leider nicht so gekriegt hab bis jetzt, dass ich's ganz in Rot hätt umrollen können. Mein Plan war gewesen, alles in Rot. Jetzt ist mit der einer oder mit den zwei blauen Attribute drin, ist aber trotzdem schon arg stark. Ja. Was gemacht worden ist, perfekt einschüchternd, ist jetzt da drauf, was ich jetzt aber auch tatsächlich nicht wirklich übersetzen kann, wieder einmal, weil ich hab die deutsche Version und da steht nur Schrott dort. Also, das stimmt nicht. Die Übersetzung: Jeder Stapel erhöht den Waffenschaden bei Gegnern innerhalb eines Radius von Metern um 4 %. So steht da. Die englische Version wird's wahrscheinlich richtig drin haben. Hab ich aber nicht. Also, sei mir verziehen, es macht auf alle Fälle brutalen Schaden. Ja. Ich nehm mal an, 40 % vielleicht dann, maximal 10 Stapel, mal 4 % innerhalb von Metern. Auf alle Fälle in dem Abstand, wo's der Hunter oder das Zorn des Jägers Set aktiv wird, weil sonst tät's gar nicht funktionieren. Und ich hab's halt probiert. So. Dann Memento, ganz klar, was der macht, brauch ich euch nicht verzählen. Glaube ich, weiß jetzt mittlerweile ja jeder. Dann, ja, Zorn des Jägers hat jetzt halt Schrotflintenschaden, MP-Schaden, 20 % Rüstung durch Kills. Da bin ich der Meinung, das war zuerst weniger. 50 % Lebensenergie durch Kills. Ja, und das andere, glaube ich, ist hübsch das Gleiche geworden. Aber die Hand, die Dark Winter, mit der wo ich spiel, die hat jetzt halt, also den perfekten Killer drauf. Kritische Treffer gewähren 10 Sekunden lang 90 % Schaden durch kritische Treffer. 90 % mehr. Ah, das ist ein Hausegg. Das war zuerst auf 70. Dafür ist die Scorpio ein bissel schlechter geworden, aber das merkst nicht wirklich. Und ja, somit ist das Set phänomenal. Ich hab's zuerst mit der Feuerwand-Spezialisierung gespielt, weil man dann mit dem Schild, wenn man das zieht, ja, in dem Kegel von dem Schild wäre dann auch nochmal mehr Waffenschaden. Hab's probiert, bin ich nicht so ganz klar gekommen. Drum hab ich jetzt das umgestellt auf Techniker. Dann hat das Schild in der Konstellation den Rang 4. So, Rang 4. Und durch den Werkmeister nochmal ein bissel stabiler das Ding. Wunder bewirkt's natürlich nicht, ja. Aber es regeneriert dein Schild, wenn's da ein wenig aufpasst, schon ganz gut. Mal auszuziehen wie ein Tank und dann ratatatata is nicht, weil dann blasen se di weg. Was ganz neu is, sind die Modifier. Und die haben jetzt wieder nicht drin. Wurscht, machen wir es so miteinander. Ich hab in dem drin gehabt, das da, Verantwortlichkeit, so wie ich's gespielt hab. Ja, alles auf kurze Reichweite, verursacht 30 % mehr Schaden an Feinden mit Rüstung in kurzer Reichweite. Der erlittene Schaden durch Ziele mit Rüstung wird um 15 % erhöht. Ja, gut, mit dem kannst leben. Dann hab ich in den zweiten Slot, hab ich den Druckkolben eini da, ja. Das geht zwar auf mittlere Reichweite, da bin ich mir jetzt nicht sicher, ich hab halt mit dem Druckkolben gespielt. Erhöht die Stabilität der Waffe um 60 % der kritischen Trefferchance, solange sich Gegner in mittlerer Reichweite befinden. Ich denk, dass man vielleicht auch Rache eini tun könnte. Das erhöht dann die Stapel nochmal besser. Da hab ich jetzt ein wenig überlegt gehabt, weil mit dem Modifier bin ich noch nicht fit. Probiert es einmal mit dem oder mit dem. Wahrscheinlich wird die Rache besser sein, ja. Und dann hab ich noch die Täuschung drin gehabt. Also da jetzt einmal da die Rache rein. Ja, scheiße, da hab ich einen Delta gehabt, aber das is einmal nicht schlecht, weil ich hab für euch noch was, ich hab etwas vergessen zum sagen. Und zwar das ganze Set gehört auf Schaden durch kritische Treffer und Chance auf kritische Treffer gerollt und so weit auf Chance, dass du mit der Dark Winter 60 % Chance zusammenbringst. Ja, ganz wichtig. Alles auf Rot, alles Schaden durch kritische Treffer und Chance auf kritische Treffer rollen, ja. So dass 60 % Chance auf kritische Treffer zusammenbringt mit der Dark Winter. So gehört das Ding gerollt. Das hab ich nämlich nicht gesagt. Ja, drum kommt jetzt der Delta mitten in der Aufzeichnung. Sehr gut. Also dann mal weiter im Text. Jetzt drück ich mal kurz auf Pause bei der Aufnahme, bis das wieder geladen hat. So, für mich Stunden später, für euch nur ein paar Sekunden. Jetzt dann mal weiter, mitten unter der Aufnahme Delta, das musst du erst einmal schaffen. So, ich hab euch jetzt das so zusammengestöpselt, wie ich gehabt hab. Ich hab jetzt da, wie gesagt, kurze Reichweite, Verantwortlichkeit, dann hab ich einen Druckkolben drin gehabt. Beißt mir die Nasen auch noch. Und dann hab ich Beharrlichkeit drin gehabt. Kurze Reichweite 20 % Bewegungsgeschwindigkeit, 30 % Genauigkeit in mittlerer Reichweite und lange Reichweite 20 % mehr Nachladegeschwindigkeit. Das eine schließt das andere aus, wenn das eine aktiv wird, wird das andere ausgeschalten. Ja, von den Fähigkeiten her. So, aktiver Modifikator, da hätt ich gerne entweder Umkehrung gehabt, ja, oder aufs Ganze. Hab ich aber mich noch nicht freigespielt, also das heißt, dass das Set noch stärker wird, wenn man's freigeschalten hat, als wie es jetzt eigentlich eh schon is. Wie gesagt, der Tesano hat tatsächlich ein recht gutes Video rausgebracht über die Modifikatoren, wie, was, wie, wer, wann. Der kann das super. Schaut's bei dem nach, wie die Dinger genau funktionieren. Ich bin noch nicht so fit, aber für das gibt's ja mehrere Leute, wo man nachschauen kann. Übrigens, absolut cooler Typ. So, dann, ja, hätten wir das soweit, ja. Und dann tät ich sagen, war's das auch schon. Warum, dass ich jetzt den Techniker drin hab? So, das sag ich euch jetzt auch nochmal. Weil der andere sagt, oh, die Techniker nicht. So, die perfekt einschüchternd, ja, das aktiviert man ja mit der Bonusrüstung. Bonusrüstung wiederum generiert der Memento. Und der Werkmeister trägt dazu bei, dass man die Bonusrüstung nicht so schnell weggeschossen wird, wenn überhaupt. Das heißt, dass das vernichtend, ah, Schmarrn, das perfekt einschüchternd länger aktiv bleibt und wenn man's dann im Spielen sieht, also es ist fast keinem gelungen, mir die Schildl wegzuschießen, vielleicht bis auf einmal. Und meine Bonusrüstung, sprich das Talent von der Westen, perfekt einschüchtern, war fast immer aktiv. Fast, wie gesagt, ja. Man muss halt immer ganz nah am Gegner sein, weil man auf die Modifikatoren vom Gegner ein bissel aufpassen muss. Aber da das Set eh ein Kurzdistanz-Set ist, ist genau bei einem Modifikator ein bissel schwierig, aber es macht so viel Schaden, dass tatsächlich nicht unbedingt auffällt. Muss ganz ehrlich sagen. Wie gesagt, schaut euch das Gameplay an, dass ich keinen Schmarrn nicht verzähl. Es gibt eine stärkere Variation, ja, da wo du richtig Damage fast oder noch mehr Damage, komplett in Rot, auch anders zusammengestellt, auch mit Hunter. Oder zigdausend verschiedene Möglichkeiten. Wie gesagt, das is mein altes Set. Ich hab das jetzt probiert und so lass ich's. Ich hab nur Spezialisierung und Modifikatoren rein da. Für mich is das gut so und ich bin auch so gut durchgekommen. Also schreibt's mir in die Kommentare, was ihr davon halt's. Ich find's das stärkste Set im Spiel. Ja, tatsächlich. Also außer legendär funktioniert's net, weil zu wenig Blau drin is, ja, oder Gefahnenschutz, oder was man dazu noch rein tun muss, dass das dann funktioniert. Aber für mich is das echt eines der stärksten Sets im ganzen Spiel. So. Jetzt tun wir noch ein bissel Gameplay machen, mit ein wenig Soundtrack drunter. Und da sagen wir, sehen wir uns beim nächsten Mal. Daumen, ja, immer wieder gern. Und dann darf ich sagen, auf Wiederschauen. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Durch düstere Gasse, der Atem stickt, Dark Winter schießt, et gibt kein Trick. Schrotflint knallt, der Bode bebt. Wer do steiht, der sagt, wo er lebt. Pöler dampft op, die Auge wie Stahl, kannst nix verberge, ich krieg dich einmal. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb. Himmel liege flach, et is bitter kalt, Dark Winter herrscht und et knallt. Schosse fallt, dat is dat Spiel, mit de richtige Schlag loss nix chill. Eiskalte Kälte, de Riff spielt laut, Schrot im Winter, dat is jedaut. Die Dunkelheit kommt, et End is nah, der Jäger brummt mit alle Johr. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Im Winter der Dunkelheit, Schrot und Blei, der Jäger wird stark mit Fort und Schrei. Der Jäger wird stark mit Fort und Schrei. Jeder Schuss wie ne Explosion, der Jäger weht voran, kei Diskussion, kein Feind blieft stonn, kein Feind blieft cool. Mit der Schrotflint mach ich se all zu null. Et Glas blieft net kalt, es dreht sich schnell, mit Dark Winter herrscht nur rein Höll. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Wenn der Rauch verzischt, doch nicht da, is ich voller Pann, der Jäger is froh über der Platz, ich lach mit Stolz. Schrot im Winter, do spiel ich Volz. Jeder Gegner kriege, kein Millimeter gibt, dat is de Jäger. Der Killer will jetzt mit von DLC noch nü, et gibt kei Paus. Schrot im Winter, et macht mein Haus. Et Adrenalin pumpt durch jede Ader, mit jedem Schuss wird dat Geknall bader. Der Zorn vom Jäger, Kugel im Kelb, Schrot im Wind, halt jemand hält. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt sitzt. Der letzte Ton, ein einfacher Schluss. Der Jäger weht vor, mit dem Küssekuss. Der letzte Ton, ein einfacher Schluss. Der Jäger weht vor, mit dem Küssekuss. Rund um mich nur Staub und Blut. Die Gegner rennen, dat is Johr zu Johr. der Winter kalt. Mit jeder Kugel ist die Macht entfacht. Der Puls wird schneller, der Finger am Abzug, jeder Schlag e Zornesbruch. Der Zorn vom Jäger, Kugel grell, Schrot und Winter jewet hell. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt setzt. Dat Winterblüt, de Luft wird heiß, Schrotflint lädt nach, et geiht um den Preis. Ziel im Visier, ein letzter Schrei, ming Gegnerschaft findt kein End in Sicht frei. Kein Friede hier, et brennt die Schlacht, doch ich steh da bis tief in der Nacht. Jeder Schuss, dat Echo kracht, der Winter, der schwingt, bis et kracht. Der Zorn vom Jäger, Kugel grell, Schrot und Winter jewet hell. Mit jedem Schuss der Feind zerfetzt, kein Entkomme, jeder jetzt setzt. Von Dämon bis Mensch, et ist mir egal, Jäger verfolgt, bis der letzte Fall. Im Schutz des Zorns, der Sturm, der knallt, Schrot und Winter, et geht ins Finale bald. Von Dämon bis Mensch, et ist mir egal, Jäger verfolgt, bis der letzte Fall. Im Schutz des Zorns, der Sturm, der knallt, Schrot und Winter, et geht ins Finale bald. Mit jedem Schritt ein Jäger, der weiß, der Zorn mit Schrot, das zeigt den Preis. Im Schutz des Zorns, der Sturm, der knallt, Schrot und Winter, et geht ins Finale bald. Mit jedem Schritt ein Jäger, der weiß, der Zorn mit Schrot, das zeigt den Preis. Zorn vom Jäger, der kracht wie Sau. Schrot und der Winter, ich lass keine Frauen. Kugeln fliegen, das macht kein Spaß. Hier gibt's keine Pause, ich hau Vollgas. Ich steh im Nebel, die Luft ist schwer. Feind um Feind, keine lebt mehr. Schrotflinte kracht, et Blei fliegt raus. Keine Chance, keine Witz, ich hau alle draus. Die Finger zuckt, die Visier schon da. Zorn brennt hell, keine lebt mehr. Die Schrotflinte kracht, et Blei fliegt raus. Keine Chance, keine Witz, ich hau alle draus. Die Finger zuckt, die Visier schon da. Zorn brennt hell, keine Pardon, klar. Zorn vom Jäger, der kracht wie Sau. Schrot und der Winter, ich lass keine Frauen. Kugeln fliegen, das macht kein Spaß. Hier gibt's keine Pause, ich hau Vollgas. Hier das Rennen, Reikers am Ende, ich lass uff bis zu die Wände. Kiez für Kiez, das Ziel im Blick, ich halt nicht inne, das ist meine Pflicht. Ich hol die Energie, die brennt in mir, der Winter kalt, das Feuer in mir. Wenn der Rauch sich lichtet, steh ich noch, der Jäger kocht mit Zorn im Loch. Zorn vom Jäger, der kracht wie Sau. Schrot und der Winter, ich lass keine Frauen. Kugeln fliegen, das macht kein Spaß. Hier gibt's keine Pause, ich hau Vollgas. Der letzte Feind hat keine Chance. Ich spring auf ihn, das ist der Tanz. Die Straßen brennen, der Kampf vorbei, Schrotflinte leer, ich lach dabei. Jeder Schuss sitzt, das Herz wie Stahl. Ich dreh dich um, egal was mal war. Zorn vom Jäger, der kracht wie Sau. Schrot und der Winter, ich lass keine Frauen. Kugeln fliegen, das macht kein Spaß. Hier gibt's keine Pause, ich hau Vollgas. Mit Schrot und Wut, das Spiel ist hart. Ich bleib der Jäger bis zum letzten Schlag. Zorn vom Jäger, der kracht wie Sau. Schrot und der Winter, ich lass keine Frauen. Kugeln fliegen, das macht kein Spaß. Hier gibt's keine Pause. Front ist bereit, hinter jeder Mauer lauert die Zeit. Worte san wie Rauch, versprechen oft viel, doch im Schatten vom Kampf zählt nur noch das Ziel. Schrotflinte geladen, im Dunkeln versteckt. Wer sich verliert, wird nie mehr geweckt. Deckung und Druck, die Straßen sind heiß. Doch emsche dachten, dat Spiel sei en Preis. Zorn vom Jäger, et kracht durch de Stadt. Schrot und Dartflinte, wer hätt dat gehabt? Jede Bewegung, jede Tat kontrolliert. Doch der Zorn bleibt wachsam, niemals verirrt. Blut als Versprechung, oft leer in der Hand. Man jagt nur noch Scheinen, wer hat hier Verstand? Gegner im Dunkeln, am Rande vom Licht. Doch der Jäger kennt Wege, verlier ihn nicht. Blut als Versprechung, oft leer in der Hand. Man jagt nur nach Scheinen, wer hat hier Verstand? Gegner im Dunkeln, am Rande vom Licht. Doch der Jäger kennt Wege, verlier ihn nicht. Wenn alles sich dreht und der Boden zerbricht, bleibt nur der, der kämpft im härtesten Licht. Die Schatten, sie flüstern von Macht und von Gier. Doch nur wer's versteht, bleibt wirklich hier. Zorn vom Jäger, et kracht durch unsere Stadt. Schrot und Dartflinte, wer hätt dat gehabt? Jede Bewegung, jede Tat kontrolliert. Doch der Zorn bleibt wachsam, niemals verirrt. Im Dunkel der Zone, do lacht keiner laut. Die Jagd ist vorbei, wenn der Letzte vertraut. Schritt um Schritt, mit Mut und mit List. Denn das Spiel bleibt härter, wer bleibt, der's Kist. Deckung und Spür, Kontrolle im Blick. Der Jäger geht weiter, niemals zurück. Zorn vom Jäger, et kracht durch unsere Stadt. Schrot und Dartflinte, wer hätt dat gehabt? Kämpfen ums Überleben, die Masken sind Fallen. Doch der, der hier steht, wird niemals knallen. Schrot und Schatten, die Nacht zieht sich hin. Doch wer wachsam bleibt, der findet den Sinn. Im Chaos der Straßen, wo keiner mehr sieht, bleibt der Jäger wachsam, weil das Netz sich zieht. Fäden von oben, die Marionetten tanzt, doch wer hier unten kämpft, bleibt meist umkannt. Deckung und Tricks, die Schatten sind schlau, doch wer hier durchblickt, bleibt der einzige Bau. Zorn vom Jäger, et kracht durch die Stadt. Schrot und Dartflinte, wer hätt dat gehabt? Jeder Schritt geplant, jede Kugel gezielt. Doch am Ende ist nur der Jäger, der spielt. Von Loten bis Kämpfen, et is wie im Kreis. Man sucht nach Verlässlichkeit, doch findt nur den Scheiß. Jeder will oben, doch keiner bleibt lang. Der Jäger kennt Regeln, doch macht kein Zwang. Wenn alles sich dreht, der Druck unermesslich, bleibt nur der, der glaubt, das End wär nicht hässlich. Keiner will's sehen, doch alle sind da. Im Dunkeln der Macht, wo Wahrheit versank. Zorn vom Jäger, et kracht durch die Stadt. Schrot und Dartflinte, wer hätt dat gehabt? Jede Bewegung, jedes Wort überwacht. Doch am Ende ist is nur der Jäger, der spielt. Wachs aus den Asten, versteckt in der Nacht. Jeder verfolgt, wer überm Chaos lacht. Doch do is kei Flucht, es is wie im Spott. Schrot und MP, nur der Zorn kennt den Schrott. Wachsamkeit, Kampf, kein Licht bricht durchs Grau. Im Jäger sein Blick bleibt die Wahrheit genau. Zorn vom Jäger.